was mich am meisten antreibt, ist halt der Spaß bei diesem Handwerklichen. Man macht halt viel Verschiedenes und nicht immer nur dasselbe, weil man dieses Schrauben halt noch lernt und nicht nur, wie schließe ich eine Diagnose in den Stecker an. Deswegen glaube ich, ist das Autohaus Passmann auf jeden Fall ein extrem guter Ausbildungsbetrieb. Spricht sehr viel dafür. So mit Hände dreckig und Arme dreckig machen.